Hey ihr schönen Menschen, ganz realistisch betrachtet leben Schwule, Lesben, Bisexuelle, Transgender und andere Queers heute besser als noch die LGBT-Generation vor uns. Wir haben definitiv riesige Fortschritte gemacht. Heute kannst du dich nicht mehr einfach so in die Öffentlichkeit stellen und ohne Nachbeben sowas sagen wie: diese ekelhaften Schwuchteln sollte man mal bis zur Heterosexualität prügeln, unter dem Führer hätte es sowas nicht gegeben. Das heißt aber nicht, dass Homophobie nicht mehr existiert, sie ist einfach nur viel subtiler geworden und darüber würde ich heute gerne mit euch reden. Aber auch der ein oder andere, der sich selber nicht als homophob sieht, wird sich in 1 oder 2 Punkten sicher wiederfinden. Da will ich auch gar nicht mit dem Finger drauf zeigen und homophobes Arschloch schreien, weil ich glaube, dass das meistens einfach unterbewusst ist und man sich darüber nur mal so richtig Gedanken machen muss. Es sei denn, du bist dabei mit Absicht verletzend, dann bleibst du natürlich ein homophobes Arschloch. Zum Beispiel, wenn du geübt in selektiver Homophobie bist. Du hast dann nicht gegen alle Schwulen was, nur gegen die ganz schlimm. Und was bedeutet ganz schlimm? Wer sind jetzt die guten Schwulen und wer sind die bösen Schwulen? Ganz einfach, die guten Schwulen, die sind zwar etwas komisch, aber dann stehen die halt auf Schwänze, ist ja auch egal. Dafür sind die wenigsten super männlich, machen Bier mit den Zähnen auf, fressen sich beim Steakwettessen voll und lachen mit dir über Mario Barth Witze. Das nennt man im Gay-Slang übrigens auch Straight Acting. Aber dann gibt es ja noch diese bösen Schwulen, die total feminin sind, jedem zeigen, wie schwul sie sind, männliche Stereotype in Frage stellen und dir nicht mal mehr die Möglichkeit geben, so zu tun, als würde Homosexualität nicht existieren. Und natürlich sind auch die erst an Homophobie schuld. Was wäre denn ein Rant über feminine Schwule ohne das stereotypische Victim-Blaming? Ganz so, als wäre Homophobie keine jahrhundertealte Tradition. Und fangen wir gar nicht erst mit diesen schrecklichen Bisexuellen an, die sich ja nicht entscheiden können, prinzipiell untreu sind und dich nur verarschen. Oder diese Transgender, die sich einbilden, sie könnten einfach ihr Geschlecht wechseln. Also Schwule, die sind ja wenigstens nur ein bisschen krank im Kopf. Aber das geht echt zu weit. Das macht mein armes Herz doch nicht mit. Wieso das eine Form von Homophobie ist? Weil es sich an denselben heteronormativen Strukturen orientiert und dasselbe Stigma verbreitet wie gegen Homosexuelle im Allgemeinen. Die Vielfalt gehört unmittelbar zur Queer-Community, dafür steht die Regenbogenflagge. Natürlich ist es voll okay, wenn du dich in bestimmte Menschen einfach nicht verlieben kannst oder ihr charakterlich auch in einer freundschaftlichen Konstellation nicht zusammenpasst. Aber deswegen komme ich doch noch lange nicht auf die Idee, jemandem sein Existenzrecht abzusprechen. Ich weiß, dass ich gerade ziemlich zynisch war und das auch mir selbst gegenüber. Ich habe früher selber mal ungefähr in diese Richtung gedacht, bis ich gemerkt habe, halt Moment, das geht mich doch alles überhaupt nichts an. Zu Freiheit gehört nun mal auch immer die Freiheit der anderen. Noch ein wenig subtiler ist Heterosexismus. Da erwische ich mich bis heute manchmal noch bei, weil man das einfach so verinnerlicht hat. Heterosexismus bedeutet, jemanden für heterosexuell zu erklären, bis das Gegenteil bewiesen ist oder heterosexuelle Strukturen an ihm anzuwenden. Das kann durch so Sätze geschehen wie etwa: Wieso hast du eigentlich noch keine Freundin? Wenn du und deine Frau später mal Familie gründet, oder wäre die eine aus der Parallelklasse nicht was für dich? Ich verstehe, dass das aus einer heterosexuellen Perspektive erstmal harmlos wirkt. Klar, Heterosexualität ist häufig, da scheint es nur wahrscheinlich, dass dein Gesprächspartner das auch ist. In einer queeren Perspektive bekommst du Heterosexualität dadurch allerdings als einzige Normalität selbstverständlich und alternativlos präsentiert und hast den Eindruck, entweder du bist heterosexuell oder du bist ein merkwürdiger Freak. Queere Teenager kämpfen da oft mit ihrer Identität. Du redest dir ein, du könntest ja nicht schwul sein, weil dir jeder klar macht, dass du hetero bist. Und dann verlierst du dich in Unsicherheiten und hast Angst vor Ablehnung aufgrund einer Normübertretung. Das ist übrigens auch der Grund, wieso es Coming-Outs gibt. Homophobie bekämpfst du damit nicht. Du sortierst höchstens alle Idioten auf einmal aus. Aber du löst dich von Heteronormativität. Alternativ sollte man stattdessen versuchen, derartige Fragen möglichst geschlechtsneutral zu formulieren und keine sexuelle Orientierung als Selbstverständlichkeit vorauszusetzen. Das bekomme ich auch nicht immer hin, aber jeder Weg führt irgendwann mal ans Ziel. Ich erlebe auch oft, dass Leute Homophobie leugnen und behaupten, es würde sie gar nicht mehr geben, und ich kann zum Teil verstehen, dass das aus einer heterosexuellen Perspektive so wirkt. Du kannst dich heute halt nicht mehr in die Öffentlichkeit stellen und einen Rant über die Schwuchteln fahren, ohne zumindest teilweise einen schlechten Ruf zu riskieren. Dadurch wird Homophobie für viele Heterosexuelle erstmal unsichtbar. Das heißt aber nicht, dass das, was man nicht sieht, auch nicht existiert. Homophobie passiert meistens dann, wenn keiner hinguckt. Und zu sagen, Homophobie existiert nicht, leugnet viele wichtige Probleme. Das Anti-Gewaltprojekt
Projekt Moneo zählte 2015 zum Beispiel alleine in Berlin 259 homophobe Angriffe und die Dunkelziffer dürfte noch viel, viel höher liegen. Amnesty International kritisiert auch, dass Homophobie in Deutschland nicht konsequent als Hassverbrechen verfolgt wird, das kommt da noch mit oben drauf. Außerdem sind queere Jugendliche häufiger von Obdachlosigkeit betroffen. In den USA ist es jeder Vierte, in Deutschland immerhin noch 4% der LGBTs. Auch die Suizidrate ist 7-mal so hoch wie bei Heterosexuellen, das Risiko auf Depressionen ist 3-mal so hoch und in die Sucht gelangt immerhin fast jeder Zweite. Wisst ihr, wie viele LGBTQs angeben, noch nie in ihrem Leben diskriminiert worden zu sein? 1%. Mehr nicht, das war's. Und dazu kommt immer noch diese Unsicherheit, nicht zu wissen, ob der Typ, der da vorne an der Ecke steht, nicht doch zu den 5% gehört, die dir immer noch auf die Fresse schlagen wollen. Und sowas blendet man damit alles aus. Vielleicht ist es in Zukunft dann ein besserer Weg, mit dem Betroffenen zu reden, anstatt über die Betroffenen. Ein wenig weniger subtil, dadurch aber nicht weniger akzeptiert ist die bevormundende Homophobie. Ein bisschen schwul ist ja okay, aber irgendwann ist auch echt mal Schluss. Das ist zum Beispiel gegeben, wenn man sowas sagt wie, ich hab ja nichts gegen Schwule, aber die müssen das echt nicht in der Öffentlichkeit zeigen. Es ist völlig selbstverständlich für mich, dass ich mit meinem nicht existenten Partner in der Öffentlichkeit Händchen halte und ihn vielleicht auch mal küsse oder umarme, genauso wie heterosexuelle Paare das halt auch tun. Oder aber auch sowas wie, ich hab ja nichts gegen Schwule, aber diese schrillen, aufmerksamkeitserhaschenden CSDs müssen ja wirklich nicht sein. Doch, genau das müssen sie eben. Wenn sie nicht laut, bunt und auffällig sind, dann fällt es sowohl Politik als auch Gesellschaft einfach, dieses Thema einfach zu ignorieren. Sichtbarkeit ist ein unglaublich wichtiges Thema, sowohl für Leute, die um ihre Rechte kämpfen, als auch für verunsicherte Jugendliche, die noch gar keine Berührung mit dem Thema hatten. Aber auch beim rechtlichen Aspekt hört man gerne mal, also langsam ist es ja auch genug mit der Gleichberechtigung, da geht's doch nur noch um Privilegien. Also, wir diskutieren derzeit vor allem über Eröffnung der Ehe, Gleichstellung im Adoptionsrecht, Gleichstellung im Steuerrecht und bessere Aufklärung. Alles Dinge, die Heteros auch haben. Das ist kein Kampf um Privilegien. Ein Privileg wäre zum Beispiel zu sagen, Schwule müssen keine Steuern mehr bezahlen, so wie die Kirche das zum Beispiel nicht muss. Der Punkt ist nicht mal, dass ich all dieses Wissen voraussetze und nichts mehr erklären will. Es geht mir um diese Anmaßung, darüber entscheiden zu wollen, wie andere denn gefälligst zu leben haben und diese Anmaßung, darüber zu entscheiden, wie viel Queerness denn jetzt okay ist. Sicher wirkt das auf einige weniger schlimm, aber welche Auswirkungen das im Endeffekt hat, das kannst du dir hier gerne nochmal vor Augen führen und ich interessiere mich für deine Erfahrungen in den Kommentaren. Außerdem freue ich mich auch über jede Art von Support, egal ob durch Daumen hoch und Abos oder durch Merch und Spenden. Und ich würde sagen, ich bin ein süßes Alpaka, ihr seid süße Alpakas, jetzt regt euch drüber auf, dass ich das sagen darf und bis dann.